Ich hatte großes Glück. Ich hatte großes Glück. Sabine Werner, 43, selbstständige Architektin. Sie ist Architektin. Und Info, BG Info, Frau Werner, Sie haben einen schweren Unfall am Arbeitsplatz erlitten. Sie stellen einige Fragen und Frau Werner antwortet. Sabrina Werner, 43, selbstständige Architektin aus Bochum. Bochum ist eine Großstadt. Sie ist aus dieser Stadt, Bochum. Sie erzählt von ihren Erfahrungen mit der Berufsgenossenschaft. Sie hat vielleicht eine Versicherung. उसने कोई इंश्योरेंस वगैरह करवा रखा है. Now she is telling her experience, how it helped her. So, Frau Werner, Sie haben einen schweren Unfall. Schweren Unfall. Ist das Akkusativ, Dativ oder was? Schweren. Am Arbeitsplatz erlitten. Nominativ, Akkusativ, Dativ or Genitiv? Akkusativ. Ja. Sie haben einen schweren Unfall am Arbeitsplatz erlitten. Ja, genau. Das war im letzten Jahr. Ja, exactly. But it was last year. Das war im letzten Jahr. Big Info. Erzählen Sie uns, was passiert ist. Was ist denn passiert? Wir wollen das auch wissen. Und dann sagt sie, ich bin freie Architektin. Ich war auf einer meiner Baustellen, construction sites. Bau is construction. So, ich war auf einer meiner Baustellen, dort etwas zu kontrollieren. So wollte sie etwas kontrollieren und hatte ziemlich Zeitdruck. Wenn man vieles auf einmal machen muss, dann gibt es Probleme. Manchmal kann man auf etwas nicht richtig aufpassen. You can't, do many things at a time. So, dort etwas zu kontrollieren, ich hatte ziemlich Zeitdruck. I had lot of time pressure. Means there are many things to do. So, Zeitdruck is time pressure. Naja, Sie wissen ja, wie das ist. Man redet mit jemandem. Das Telefon klingelt. Man hat Akten auf dem Arm. Ich war unaufmerksam. Stolperte über einen Stein und fiel. So, sie erklärt eigene Erfahrung. Sie war auf Baustelle. Es gibt viele vielleicht. She is working as a architect. So she was one of her construction sites. Maybe multiple sites are going on. So she was at one of the sites. Dort etwas zu kontrollieren, to check something, whether everything is going on or not properly. Yeah. So she was one of the places, one of the sites, und hatte ziemlich Zeitdruck, and she had time pressure. Yes. So sometimes when there is time pressure, you start working two things at a time. दो चीजें आप निपटाने की कोशिश करते हो. So, Sie wissen ja, das ist, man redet mit jemandem, that you are working with someone. Man redet mit jemandem. Das Telefon klingelt. Klingeln means ringing. Telefon rings. Man hat Akten auf dem Arm. Akten, files. You have some documents, you have some files in the arm. Ich war unaufmerksam. Stolperte über einen Stein und fiel. Stolpern, gestoßen. ठोकर खा गई, भिड़ गई किसी पत्थर से, ठोकर खा गई,
über einen Stein und fiel. Und sie fell, गिर गई. Okay, dann Sunidhi, du und Saurabh sollten lesen. Saurabh, du kannst auch beginnen, wenn du willst. Saurabh, bist du da? So, begin for. Was hier done? Hier. Du bist hier. War es? War es ein schwerer Unfall? Was it really very problematic? Yeah, very heavy. Heavy मतलब खतरनाक था क्या एक्सीडेंट? schwerer Unfall. Sunidhi. Yeah. Ja, denn ich bin nicht nur gestohlen, ich bin 3 Meter tief gefallen. Ich hatte eine schwere Wirbelsäule Verletzung. Deshalb Mhm. Wirbelsäulenverletzung. Musste deshalb sofort in die Klinik. Klinik Benedel Hospital. So, ja, das war ein schwerer Unfall. Ich bin nicht nur gestolpert, ठोकरें नहीं खाई. You bumped into something or yeah, slipped, gestolpert, aber 3 Meter tief gefallen. ठोकर खाते 3 Meter गहरा. Mein Gott, also 10 Feet, 11 Feet ist der Mann unaufmerksam. अब 10 Feet कूद जाओ तो कोई दिक्कत नहीं है. Aber wenn Sie ohne Acht, also irgendwie fallen, dann ist es problematisch. So, sie hatte Wirbelsäuleverletzung. Verstehen Sie, was ist Wirbelsäule? Das ist Wirbelsäule hier. Yeah, spinal. Spinal. So, Wirbelsäule. Verletzung. Mein Gott. Wirbelsäule. So hat man dann richtige Wirbelsäule. Wenn man hier Problem hat, dann ist das wirklich sehr problematisch. Wirbelsäule Verletzung hatte sie. Okay? Next. Und dann musste deshalb sofort in die Klinik. And she was brought to some clinic. Okay, Saurabh? Noch weiter? Was passierte dann? Was passierte dann? Ich war einen Monat in einer teuren Spezialklinik. Als ich nämlich nach meinem Unfall aufwachte, konnte ich nicht mehr laufen. Das war schlimm. Ich habe das Laufen neu lernen müssen und konnte erst nach 5 Monaten in der Reha-Klinik wieder nach Hause, aber ich hatte großes Glück. Genau, also er hat gefragt, was passierte dann? So, du bist gefallen, tief gefallen, 3 Meter tief gefallen, aber was passierte dann? फिर क्या हुआ? Ich war einen Monat in einer teuren Spezialklinik, very expensive clinic, hospital. Clinic is hospital. So ich musste da, als ich nämlich nach meinem Unfall aufwachte, so after a month, when I got up, means I came out of the hospital,
konnte ich nicht mehr laufen. I could not go. मैं चलना फिरना ही भूल गई एक महीने. I could not actually. Konnte ich nicht mehr. Das war schlimm. It was really so bad. Ich habe das Laufen neu lernen müssen. What kind of sentence is this? Ich habe das Laufen neu lernen müssen. Neu lernen müssen. Modal. Okay. Double infinitive. Modal perfect. Ich habe lernen müssen. Ich habe lernen müssen. Ich habe lernen müssen. So whenever there is a present perfect with modal, always double infinitive. Yes, sir. Yes. Always double infinitive will be there. So, ich muss Deutsch lernen. What is the meaning? I must learn German. I have to learn. I have to learn German. I have to learn German. I must learn German. I must. मुझे learn जर्मन सीखना पड़ेगा. Yes. और अगर ऐसे बोलता हूँ मैं, मुझे सीखना पड़ गया. Yeah. चाहता तो नहीं था, लेकिन मुझे सीखना पड़ गया. कंपनी ने शर्त लगा दी. Yes. Ich musste. Ich habe Deutsch lernen. Musste Deutsch lernen. Ich habe Ich habe Deutsch lernen müssen. और ich musste Deutsch lernen. Ich möchte Deutsch lernen. Ich musste Deutsch lernen. Which one is correct? Ich möchte Deutsch lernen. Which one is correct? Second one. Ich Okay. Ich möchte Deutsch lernen. So, Grammatis sind beide richtig. Das ist Perfect. das ist perfekt und das ist Präteritum. Ich Aber möchte. beide richtig. Yes, sir. Ich habe Deutsch lernen müssen. Ich möchte Deutsch lernen. Ja. Ich musste Deutsch lernen. I had to or I have had to. एक प्रेजेंट परफेक्ट में है, मुझे जर्मन सीखनी पड़ गई, और एक में मुझे जर्मन सीखनी पड़ी. Unterschiedlich. जो hat sie auch gesagt. Ich habe das neu lernen müssen. Laufen neu lernen müssen. मुझे चलना, दौड़ना फिर से सीखना पड़ गया. Und konnte erst nach 5 Monaten in der Reha-Klinik wieder nach Hause. Reha-Klinik is a special hospital. From there ये I क्लिनिक का नेम है सर कोई? Reha-Klinik. उसमें एक्सरसाइज वगैरह कराते हैं फिर काफी लंबे टाइम तक एकदम से रिकवरी होने तक. Wieder nach Hause. Aber ich hatte großes Glück. But I was lucky. Und hier jetzt. Okay. Und dann Adnan und Ankit. Ja, Adnan. Von WG Info? Ja, von WG Info. Wieso Glück? Wieso Glück? Ich habe mich vor 8 Jahren freiwillig in der Genossenschaft Haus versichert. Ich musste nur
den Unfall melden und danach jubeln nach. Die Baby-Bau alle Kosten. Die Doktor führt meine optimale Behandlung. Ja, genau. So hier, wieso Glück? Sie sagte, es war glücklich. बोले मेरी जो रीढ़ की हड्डी टूट गई, परेशानी हो गई, बहुत टाइम तक मुझे रुकना पड़ा, aber es war glücklich. I was lucky. So the person asked, lucky? Wieso Glück? इधर तो मरने के नौबत आ रही है और लकी बता रही हो. Ja, ich habe mich vor 8 Jahren freiwillig in der Berufsgenossenschaft im Bau, BG-Bau versichert. Means before 8 years, I registered myself, I insured myself. Ich musste nur den Unfall melden. Und danach übernahm die BG Bau alle Kosten. I had to just inform. केवल पुलिस उधर इन्फॉर्म ही करना पड़ा, केवल Unfall melden, you had to register. Und danach übernahm die BG Bau alle Kosten. So I registered myself about the accident and all the cost was paid by BG Bau, Berufsgenossenschaft. They paid this. Sie sorgte für meine optimale Behandlung. Optimale means best possible. Behandlung. Also sie haben dann dafür bezahlt. Sie haben dann alles möglichst also gemacht. Und ich bin jetzt wieder glücklich und gesund. Okay, jetzt weiter, Adnan. Die BG-Bau wollte Ihnen sicherlich auch eine Umschulung oder Rennnotiz, sogar Rente zahlen oder. Ja, diese Kosten übernehmen die Berufsgenossenschaft, aber zum Glück war das nicht nötig. Ich kann jetzt wieder in meinem Beruf arbeiten. Genau. So, ja, Sie bezahlen vielleicht auch Rente, wenn möglich, wenn nötig. Ja, diese Kosten übernimmt die Berufsgenossenschaft, aber zum Glück war das nicht nötig. Nötig bedeutet not required. जरूरत नहीं थी. Sie können ja auch bezahlen, aber das war nicht gebraucht. Ich kann jetzt wieder in meinem Büro arbeiten. Also wenn jemand eigentlich behindert wird, wenn jemand nicht arbeiten kann, dann bezahlen sie auch Rente. Aber Gott sei Dank, in meinem Fall musste das nicht. Also ich kann jetzt wieder arbeiten, ohne Problem. Okay, weiter. Sir, was bedeutet das Wort Umschulung? Umschulung bedeutet also Training von einem neuen Beruf. Means you train yourself for a new profession. Umschulung is training for a new profession. Zum Beispiel am Anfang war ich Yoga-Lehrer. Zum Beispiel am Anfang. Und dann habe ich Journalismus studiert. Ja. Yoga habe ich verlassen, also nicht Yoga jetzt als Beruf. Yes, sir. Und dann habe ich mich umgeschult, arbeitete 5 Jahre als Journalist. Aber dann habe ich damit auch aufgehört. Jetzt habe ich Deutsch gelernt und ich unterrichte Deutsch. Yes. So wegen meiner Umschulung. Das war eine Umschulung. Das bedeutet, der alte Beruf geht weg und Sie lernen einen neuen Beruf. Ja. So, wie geht es Ihnen jetzt? Jetzt alles. Sehr gut. Und ich habe gelernt, ohne Hektik zu arbeiten und aufmerksam zu sein. Vor allem auf den Baustellen. Ich riskiere nicht mehr. Ich riskiere nicht mehr. I don't take risk now. Ja. Ich riskiere nicht mehr. Ich habe gelernt, ohne Hektik zu arbeiten. Without hectic. No hectic life. Und aufmerksam zu sein. Vor allem auf den Baustellen. खास तौर पे you should not means work in a hurry, means you plan in advance und aufmerksam का मतलब carefully. Vor allem
auf den Baustellen, especially when you are working on construction sites, ist riskieren nichts mehr. Nichts means nothing. Nothing. I don't take any kind of risk now. So war es, das habt ihr auch zu Hause gelesen, aber Frau Weda, okay, jetzt sollst du, ja, Frau Wiener ist als Architektin in einer großen Frau Werner, Werner ist als Architektin in einer Firma angestellt. Das ist sie für auf die Baustelle. 1. Frau Werner ist als Architektin in einer großen Firma angestellt. Ist das falsch? Ja, das Warum ist das falsch? Frau Wiener ist Sie arbeitet nicht bei einer Firma. eine Firma, aber sie arbeitet Architektin. Sie arbeitet Ja, Sir. als Architekt, aber nicht bei einer Firma. Eine Firma nicht. Sie arbeitet freiwillig. Also das heißt, sie ist eigene Chefin. So. Architektin. Ich bin Sagt, Architekt. Ich war auf einer meiner Baustellen. Hm. So, she is working independent, not working with any company. So, deshalb ist das falsch. Ja, Sir. Zwei, Sie fuhr auf die Baustellen, Kunden zu treffen. Das ist richtig. was bedeutet das? Sie fuhr auf die Stellen. Kunden zu treffen. Wer sagt was? Baustellen bedeutet? Construction sites. Sie fuhr auf die Baustellen, Kunden zu treffen. She went to construction site to meet customers. Ja, Sir, das ist richtig. Ist das richtig? Ja. Was sagen die anderen? Falsch. Warum falsch? Aber sie ich war auf einer meiner Baustellen. Dort etwas zu kontrollieren. Entschuldigung. Nicht Kunden zu treffen, aber Kontrollieren. etwas zu kontrollieren. To check something, Yes, sir. Ich habe not to meet customers. Okay, noch eins. Ja. Der Unfall passiert, weil sie Der Unfall passierte. weil sie so viel Dinge gleichzeitig gemacht hat. Okay? Was bedeutet? Der Unfall passierte, weil sie zu viele Dinge gleichzeitig gemacht hat. Ja, sir, das ist richtig. Gleichzeitig gemacht hat. Sie hat Zeit, dass deshalb das wichtig ist. Das ist dann richtig. Sie hatte Zeitdruck und deshalb hat sie viele Dinge gleichzeitig gemacht. Zum Beispiel Handy, also die Anrufe entgegennehmen. Gegen und Kontakten. Okay, dann vielleicht. Sunidhi, kannst du letzte zwei lesen? 2 oder 4. Ja, 4 und 5. Sie hatte eine schwere Kopfverletzung und musste in eine Spezialklinik. Wichtig. Spezialklinik?
false नहीं sir, das ist richtig. Was haben Sie verstanden? What is the meaning of this sentence? Yeah, जी हमें इंश्योर को सर में नहीं लगा था, साइन में लगा था. Ja, deshalb ist das falsch. Hier sagt man Kopfverletzung, aber sie hatte keine Kopfverletzung. Sie hatte hatte also Wirbelsäulenverletzung. Yeah. Also das ist dann falsch. Ja. Noch eins. Sunidhi. Why Weil sie nicht mehr laufen laufen, konnte, waren sie lange in einer Ja, Sunidhi, nochmals. weil sie nicht mehr laufen konnte, war sie lange in einem Falsch oder richtig? Das ist richtig. Das ist richtig. Genau. Schon ab. Frau Wenner. Frau Werner ist seit über 7 Jahren bei der Berufsgenossenschaft Versichern. Richtig oder falsch? Richtig, oder? Warum richtig? 8 यार है नहीं सर Z for 8 यार है Failing in their Berufsgenossen Falschbau. Ich habe mich vor 8 Jahren So, über 7 Jahre ist dann richtig. Warum ist das richtig? 7 साल से ऊपर दिन से 8 साल हो गए। Yes. 8 यार हो गए Genau. Because 7 साल से ऊपर हो गए. more than 7. More than 7. Und hier sagt sie 8 Jahre. Ne? yes sir So, vor 8 Jahren, das heißt 8 Jahren. Und hier sagt man mehr als 7 Jahre. So ist es. Dann richtig. ja Okay. Dann die Wege Adnan. Die Wege übernahm alle Kosten. Nur eine Rente wollen sie nicht zahlen. Falsch. Falsch? Ja, falsch. Warum falsch? Sich melden. Huh? Ja, wusste nur sich melden, ja. Der Überfall melden. Was bedeutet hier der Satz? Die Wege alle die Kosten. Nur just ein Rente wollten auch. So. Die Wege immer to take all the costs. Just nicht zahlen. Okay. So, das ist, Richtig oder falsch? ich glaube, das ist richtig. das ist falsch Das ist falsch. Also hier sagt man, übernahm alle Kosten means this insurance company, this has taken all the money means they have paid all the money from your side. Nur Rente wollten sie nicht zahlen. They did not want to pay. Rente is, what is rente? Rente is pension. pension Pension. Pension. Rente is pension. So the statement says that insurance company, that system did not want to pay the rents. मतलब the pension. रेंट का मतलब है पेंशन. उन्होंने पेंशन देने से मना कर दिया. मना नहीं किया, इसको लेनी नहीं पड़ी, बिकॉज पेंशन उस केस में देते हैं जब बंदा काम ही नहीं कर सकता आप आगे जिंदगी में आफ्टर दैट एक्सीडेंट.
So no, this was not the case. She all started working again. Ausdruck aber nicht so ganz. Und deshalb kritisiert sie auch nicht. यहाँ पे Jetzt wieder in meinem Beruf arbeiten. ja, jetzt wieder. Jetzt kann ich wieder Ich in kann. meinem Beruf arbeiten. Ja, So she is already able to work. Yeah, that's available to work. She is available to work again. Okay. Frau Werner, Werner. Frau Werner arbeitet wieder als Architektin, aber nicht mehr auf Baustellen. Okay. Mm, Arbeitet mehr als aber als Architekt. nicht mehr als Baustellen. Richtig oder falsch? Aber Was bedeutet das? Frau Werner arbeitet. Was bedeutet das? उसको उसको वो कंस्ट्रक्शन साइट में नहीं करना पड़ता कंस्ट्रक्शन साइट में काम करना पड़ता था. Arbeitet wieder means she is working again as a architect, but she is not working at construction sites. This is wrong information because she again started working with her sites. Das ist falsch. Das ist dann falsch. So sie hat schon damit angefangen. Klar. Ja, sir. Und hier einen Unfall. Melden oder an einem Unfall erleiden oder einen Unfall melden auch. Ich musste nur hier, was war hier? Umkleidung. Unfall melden ist hier. Yes, sir. So, एक्स्ट्रा फ्रैग gibt das erlitten. erste Frage Sir, इनको Genau. पूरा Unfall am Arbeitsplatz erlitten. erlitten. Aber hier Unfall melden. Über einen Stein. Über einen Stein. für eine Stelle zu stolpern. Stolpern. Ja, Eine schöne. über einen Stein stolpern. Stolpern oder Genau, hier. Das war. Sie war nicht so aufmerksam und stolperte über einen Stein. So, über einen Stein stolpern ist dann Verb, so Verb und Nomen, feste Verbindungen. Und müsste deshalb. Eine schwere Wirbelsäule, Verletzung, Verwechslung und müsste deshalb Fault in the Klinik. haben Verletzung haben. Yes, sir, heart attack. Ja, haben genau. Über einen Stein stolpern, Verletzung haben. Und dann eine In the in die Klinik. gehen In die Klinik. Gehen. gibt es keinen Grund hier. Genau. Sofort in die Klinik. Es musste sofort. Zum Beispiel, Dann geht ich Müsste. Müsste. ich muss gehen. Ja. Ich muss mal. ja. Sometimes Sir, you say, when ich muss mal. I have to. I have to. Mission भी कर सकते हैं. Yep, that's correct. Mission. So in the clinic, mission. Zeitdruck. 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 Haben Haben. Ja, haben. Ich habe Zeitdruck. haben Ja. Und harte Englisch, Zeitdruck. Und großes Glück. Großes Glück. haben Okay. ich hatte großes Glück
Ich hatte großes Glück. Ja, haben. So großes Glück haben. Haben. Ja, sich freiwillig in der Wegebau. Freiwillig, Wegebau. Nein. Wegebau. Freiwillig in der Berufsgenossenschaften Bau. Versichert. Versichert. So versichern. Was bedeutet das? Safe. Safe. Okay, was noch denn? Next. Alle Kosten. Alle Kosten übernehmen. Alle Kosten übernehmen. Genehmen? No, nehmen. Übernehmen. Nehmen. Afford. Alle Kosten übernehmen. Wegebau übernimmt. Next. Für eine optimale Behandlung. Für eine optimale Behandlung zahlen. Okay. Können Sie wiederholen? Optimale Behandlung. Hier. Behandlung. Sie sollte für so eine Ja. Sie sorgen für. Sorgen für. Sorgen für. Optimale Behandlung. Und dann next. Eine Umschulung. Eine Umschulung oder Rente. Yes, sir. Zahlen. Rente zahlen. Rente zahlen und Umschulung. Wir geben Ihnen sicherlich auch eine Umschulung. Umschulung wollen. Und Rente zahlen. Dann ist das klar. Das ist klar. Was ist Wirbelsäule? Wirbelsäule. Safe. रीढ़ की हड्डी, स्पाइनल कोड, Wirbelsäule. Was ist Berufsgenossenschaften? Beruf. Genossenschaften. Ja, Berufsgenossenschaft, das ist Firma. Okay. Ja, Firma. Das Insurance-Firma. Insurance. Liability Insurance. Ja. Okay. Was ist Baustelle? Baustelle ist Workplace. Construction site. Bauarbeit. Construction. Baustelle. Construction site. Übernehmen. Übernehmen. Ja, to afford. To afford. Ich kann das nicht übernehmen. Wir können das übernehmen. We could afford that. Und jetzt haben wir noch eins. Also, das sind dann Adjektiv und Nomen. Zusammen sollten wir dann bringen. Leicht, Kopfverletzung. So Endung kommt leichter Kopfverletzung. Viele auf dem Weg zur Arbeit mit dem Fall und erlitt Okay. ein leichter. Leichter. Endung ist I. Leichter. Verletzungen. Plural E. So das ist dann 1 und hier ist das 1. Okay? Ja, gibt es viele Möglichkeiten. Natürlich. Es gibt viele Möglichkeiten. Ja. Ja. Manchmal gibt es viele Möglichkeiten. Aber wir versuchen mindestens 1. Ja. So was hast du gesagt? Kopfverletzung, Leid. Und feucht, fröhlich,
Feuchtfröhlich. Fröhlich. Firmenfeier. A. Firmenfeier? Ja. Firmenfeier. Ja, Firmenfeier. Firmen. Aber die Feier. Ja. Dann am Ende. Firm. Tief. Ich habe nicht verstanden, eigentlich was wir hier machen. Hier gibt es ein Adjektiv A. und hier gibt es ein Nomen. Hmm. So wir versuchen zusammenzubringen. Wir versuchen, dass wir machen Sätze. Okay. So zum Beispiel Endung. Wenn es Nomen gibt, dann Adjektiv braucht auch Endung. Zum Beispiel tief. Tief ist deep. Hmm. Dann घाव गहरा हो गया. So घाव के लिए Wunde. Yes, sir. Die Wunde. Dann was kommt als Adjektiv Endung? Tiefen. Tiefen. Genau. Tiefe. Tiefe Wunde. Tiefe Wunde. Tiefe Wunde. Hatte tiefe Wunde. Und gefährliche Wunde? Gefährliche. Gefährliche Wunde? Dangerous. Vielleicht gibt es andere Möglichkeiten auch manchmal. Aber wir nehmen die beste. Ja. Okay. Tragisch. So tragisch. Tragical. Ja. Was bedeutet tragisch? Tragic. Supermarket. Tragisch, ja. Tragischer Unfall. Tragischer. Vielleicht Unfall. Ne? Aber dann, Unfall ist der Unfall. Also, tragischer. Tragischer. Tragischer Unfall. Genau. Das war dann drei. Und das können wir als 4 nehmen. Tragischer Unfall. Hmm. Groß, neu, Gross. Dame. Große Straße. Große Straße. Große Straße Okay. oder großes Supermarkt. Kann man sagen. Aber hier Straße ist schon da. Ja. Dann Groß können wir Straße. Straße. Weil hier ist auch Supermarkt. Okay? Hmm. Supermarkt. Auch. Okay, klar. Großer Supermarkt kann man auch sagen. Das ist auch logisch. Yes, sir. Ja, richtig. Das ist auch logisch. New Supermarkt. Okay? Neue Supermarkt. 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 Endung. Neue Supermarkt. Supermarkt. Endung. Supermarkt. Das Markt. Der Markt. Supermarkt. Neuer. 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 Dann ist dann 6. Yes, sir. Neuer Supermarkt. Schwer. Schwer. Ja. Head. Hier ist Head. sehr möglich mit Unfall. Aber Unfall ist clear. oder Ja. Schwer. Man kann sagen schwerer Unfall. Ja. Tough. ja, okay. Oder schwere Kopfverletzung. Ist auch Ja, möglich? ja, das auch nicht. Ja. Schwere Kopfverletzung. Und treu. Treu. Treu ist Treue, staunch. Also ja, Paka. treue Behandlung. Treue, faithful, ja. Treue Behandlung. Vielleicht treuer Fan. Ja. Treuer. Ja, treue. Faithful. Okay, Treue. das geht auch, ja. Behandlung. Optimale Behandlung. Optimal ist best possible. Ja, optimale Okay. Behandlung. Kann man sagen. Ja, So, bis optimale- wir haben wir gemacht. Optimale Behandlung. 6 gemacht. Schwer war 6. 6 gemacht 7. Das sind dann 7. Schwerer Unfall. Das war auch 7.
Treuerfahren ist dann 8 vielleicht. Optimale Behandlung ist dann 9. Okay, Male. Gefährlich? Kurve. Kurve. Gefährliche Kurve. Genau. Gefährliche. Das ist dann Send. Gefährliche Kurve. Gefährliche Kurve. Richtig. Gefährliche Kurve. Glatt? Ja. Glatt. Black, white, smooth. Ja. Smooth. Ja, Black Straße. Glatte Straße kann man sagen, die. Aber dann Glatte, Dienstwagen. Dienstwagen. Dienstwagen ist dann vielleicht alter Dienstwagen oder neuer Dienstwagen. Say car. Okay? Alt, Vielleicht alter oder neuer. alter, Alter. alter, Schlecht. Better. Better. Wetter Artikel. der better. Schlechtes Wetter. 13 dann. Schlechtes Wetter. Jung. Ja. Junge Dame oder junger Herr. Okay. Junger Herr. Junge Dame. Ja, Oder, vielleicht. ne? Warum nicht? Er auch. Aber dann jünger. Okay. Und was war tief? Sorry. Tief haben wir schon gesagt. Alter. Tiefe. Oh, nochmals tief. Alter Fahrer. Okay, Fahrer. Alter Fahrer, vielleicht junger Fahrer. Alter Fahrer. Alter oder junger. Alter. Alter Herr, junger Herr. So kann man auch dann mit Fahrer. Schlechter Fahrer. Okay, schlechter Fahrer. Ja, dann passiert Unfall, ne? So kann man sagen, schlechter. So, Ich habe eine Frage. bitte schon. Ob es Rasselpräposition in die Texte gibt, zum Beispiel zum Beispiel die Sätze ist in der letzten Woche. So, was ist die Endung? Wo genau? So, in der letzten oder letzte Woche. In der Es gibt Rasselpräposition, gibt es besonders Lösung für diese, ja? Ja, natürlich. Also in Dativ, dann haben wir E, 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 EN, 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 EN und EN. Nominative, accusative, dative, masculine, feminine, neutral, plural. So, in there, also Woche ist die Woche, Ja, sir. Ja. aber in der letzten, also das heißt Dativ. Yes, sir. Es gibt ein Limit. Also das heißt, there is a limit. Last time. So last week, in there, and if dative is there, adjective ending is en, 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 en. So deshalb, feminine, dative, Ian. en. So in der letzten Woche, in the week, in the last week, we are talking about that week only. So within that week, das ist dann dative. Combination with the proposition and the article, yeah? Yeah, adjective ending, because there is some limit, some daira, some boundary, some limitation. So within that limitation and boundary, always dative. Although it is vexel, but when boundary is there, so today also will, so haben wir das gemacht? Das haben wir gemacht, oder? Ja, Nein, sir.
diskutieren 50-jähriger Mann. Gemacht oder nicht gemacht? Nicht gemacht. Dann diskutieren wir morgen auch Adjektivendung. Das ist also Gabe. Nehmen Sie das als Hausaufgabe dann. Okay. Das ist ein. Okay, 1. Können Sie Foto machen? Einmal. Ja. Okay. So, das ist 1. Wir nehmen noch eine Hausaufgabe, aber das ist dann einmal Adjektivendung Ja. und Das haben wir gemacht. Schon gemacht. ja, ich hatte auch das Gefühl. Dann nehmen wir was anderes, nochmals etwas. Aber Adjektivendung nehmen wir heute. Moment. So, wir nehmen dann einmal. Hier gibt es viele. Also man sollte Fragen formulieren. Adjektivendung nehmen wir auch. Aber das 13. Foto bitte. 13. Hier gibt es einen Text. Wir lesen den Text und dann formulieren Fragen. Möglichst viele Fragen, wo was. Ja, kein Problem. We'll try to find some questions. Ja. Und dann am Anfang, Moment, ganz am Anfang. Ganz am Anfang. Es gibt hier einen Text. Sie sollten den Text noch einmal lesen und alle Adjektivendungen markieren. Okay. Das ist dann, welche Seite? Seite Nummer 7 und 69. 68. 68. 68. Okay? Okay. So, man muss alle Adjektivendungen markieren. Aber wenn Sie das markieren, Sie sollten auch wissen, ist das Dativ, Akkusativ, Singular oder Plural oder Feminin oder, okay? Kein Problem. Das Frage ist dann, zum Beispiel, so muss man markieren und dann schreiben, Genitiv, Plural, Feminin. Genitiv, Plural, Feminin. So muss man markieren. Zum Beispiel zwischen den kleinen Flüssen, also kleinen. Das ist dann Dativ, Plural. Ja. Bestimmt, unbestimmt, das sollten Sie auch checken. Ja, kein Bestimmt, unbestimmt oder ohne Artikel, Dativ, Akkusativ, Feminin, Maskulin, das alles markiert man. Okay. Und das diskutieren wir dann morgen. Okay.